in tiefer Nacht sind Raum und Zeit nicht mehr das Maß der Dinge. Im Dunkelblau verwischt die Grenze zwischen nah und fern. Der fahle Schein vernebelt manchmal derart unsere Sinne. Selbst in Vertrautem steckt an ein fremder Kern. Ein Schattenspiel lässt die Fantasie mit einem durchgehen. Und mit dem Licht verschwand des großen Heldenmuts. Großen Helden, der übelt wacht, der weiß, er muss die ganze Sache durchstehen. Muss die Sache durchstehen, bis der getriebene Geist zum Ende kommt und ruht. Und alles das ist gut, so wie es ist. Denn das, woran sich unser Leben misst, ist die Balance zwischen den Extremen. Bei Tag und Nacht, dem Geben und dem Nehmen. Alles das ist gut, so wie es ist. In tiefer Nacht verbirgt sich schon der Keim des neuen Tages. Und Schritt um Schritt lässt uns die Hoffnung tastend vorwärts gehen. Tastend vorwärts. Doch erst das Flüchtige im Wesen aller Dunkelheit vermag es. Dass wir das kleinste Licht am Tunnelende sehen. Und alles das ist gut, so wie es ist. Denn das, woran sich unser Leben misst, ist die Balance zwischen den Extremen. Bei Tag und Nacht, im Geben und im Nehmen. Alles das ist gut, so wie es ist. Und wär's nicht so, wir hätten was vermisst. Allein die Nacht lässt die Sterne funkeln. Dieses Licht sehen wir nur im Dunkeln. Alles das ist gut, so wie es ist. Ja, alles das ist gut, so wie es ist. Ja, alles das ist gut, so wie es ist. Hallo und herzlich willkommen zu meiner Liedandacht. Heute geht es um das Lied In tiefer Nacht und wir sind nach wie vor bei den Perlen des Glaubens. Heute geht es um die Perle der Dunkelheit, die Perle der Nacht, die Perle des Todes. Als wir das Album zu Perlen des Glaubens konzipierten, zu dem ich zu jeder Perle ein Lied geschrieben habe, habe ich gemerkt, dass ich bei manchen Perlen Probleme hatte, einen textlichen Zugang zu finden. Und deshalb bat ich Sibylle Fendrich, mit der ich schon öfters zusammengearbeitet habe, die unter anderem auch das wunderschöne Lied Der Pilot geschrieben hat, habe ich gesagt, Sibylle, schreib doch bitte mal ein Lied, ein positives Lied über die Dunkelheit, über die Nacht. Denn das ist ja das Schöne an den Perlen des Glaubens, dass auch die Perle der Nacht, die Perle des Todes, ähnlich wie die Perle der Wüste, da ist sie, ähnlich wie die Perle der Wüste eine Perle ist, ein Schatz. Und im Perlenband liegen sie einander gegenüber. Ich habe ihr gesagt, schreibe ein positives Lied über die Dunkelheit. Und das hat sie getan. Und alles, das ist gut so, wie es ist.
Denn das, woran sich unser Leben misst, ist die Balance zwischen den Extremen bei Tag und Nacht, im Geben und im Nehmen. Für mich ist die Dunkelheit, die Nacht, etwas Positives. Gerade im Sommer liebe ich es, wenn der Tag abkühlt und wenn es dunkel wird und ich in einer sternklaren Nacht hinausschaue zu den Sternen und mit dem Psalmisten sagen möchte, was ist der Mensch, dass du seiner gedenkst? Die Nacht als ein Ort, als ein Zeitraum, in dem die Welt zur Ruhe kommt und wir den Tag beschließen. Die Nacht auch ein Ort, an dem wir ein Gebet sprechen, ein Abendgebet oder ein Abendlied singen. Der Mond ist aufgegangen, die goldenen Sternlein prangen, am Himmel hell und klar. Seht ihr den Mond dort stehen, er ist nur halb zu sehen und ist doch rund und schön. So sind so manche Sachen, die wir getrost belachen, weil unsere Augen sie nicht sehen. Das bewirkt die Dunkelheit. Die Dunkelheit ist auch etwas Schönes, etwas Positives. In der Bibel wird die Dunkelheit ambivalent beschrieben. Gleich bei der Schöpfung lesen wir: Und der Geist Gottes schwebte über dem Wasser, und Gott sprach, es werde Licht, und es ward Licht. Das heißt, in die Dunkelheit hinein schuf Gott das Licht. Das heißt aber doch auch, dass die Grundbefindlichkeit des Weltalls, die Grundbefindlichkeit dieser Welt zunächst einmal die Dunkelheit ist, die Nacht. Und das kann ja eigentlich nichts Schlechtes sein. Im Psalm 119 lesen wir, ich wache auf, wenn's noch Nacht ist, nachzusinnen über dein Wort. Ich persönlich bin kein Frühaufsteher, aber ich weiß, dass wenn man sehr früh aufsteht und es noch dunkel ist und die Welt noch ganz still ist, dass das eine sehr gute, sehr kreative Zeit ist. Eine Zeit, in der man sich Zeit nehmen kann fürs Gebet und lesen kann im Wort Gottes. Immer wieder lese ich die Losungen und nehme mir ein Bibelwort für den Tag mit auf den Weg. Die Nacht, wenn die Welt noch still ist, ist ein schöner Ort, ein ruhiger Ort, ein Ort der Besinnung und des Gebetes. Im Johannesevangelium wird die Nacht und die Finsternis beschrieben als der Zustand der Welt und Christus als das Licht. Wenn es heißt, und das Licht scheint in der Finsternis und die Finsternis hat's nicht begriffen, eindeutig negativ. Die Welt als ein finsterer Ort. Die Welt als ein Ort, der es nicht begreift. Und wenn wir uns den Zustand dieser Welt anschauen, dann müssen wir eigentlich zugeben, da ist was dran. Diese Welt ist ein finsterer Ort, wenn es darum geht, helle Gedanken zu haben und zu begreifen, wohin die Reise geht. Müssten wir nicht die Pandemie als Innehalten, als Gnadenzeit begreifen, komplett umzukehren? Müssten wir so schlimme Katastrophen wie die Flutkatastrophe, die Hochwasserkatastrophe in unserem Land, in der Eifel und in Nordrhein-Westfalen nicht begreifen als einen Schuss vor den Bug? Dass wir aufhören, so weiter zu wurschteln wie bisher? Gewinnmaximierung, Wohlstand als oberstes Ziel? Wenn man sich diese Welt anguckt, dann sieht man schwarz für die Zukunft dieser Welt. Das ist die Finsternis. Doch ich möchte noch einmal auf die Finsternis als zunächst mal positiven, als zunächst mal normalen Grundzustand zurückzusprechen kommen. Und hier, auch hier, ist der Psalm 23 wie immer eine Fundgrube. Und dort heißt es, und ob ich schon wanderte im finsteren Tal, fürchte ich kein Unglück, denn du bist bei mir. Die verschiedenen Lebenssituationen, die ich durchlebe, die Wege, die ich gehe, vorher heißt es ja, er führt mich auf rechter Straße um seines Namens willen. Darauf kann ich vertrauen. Wenn ich an Gott glaube,
Wenn ich Jesus nachfolge in dieser Welt, so sagt der Psalm 23, wird Gott dich führen auf rechter Straße um seines Namens willen. Das heißt, er steht mit seinem guten Namen, er garantiert mit seinem guten Namen dafür, dass ich den rechten Weg finden werde, wenn ich mich an ihn halte, wenn ich mich an ihn, den guten Hirten, halte. Auch wenn mich die Wege ins finstere Tal führen. Auch wenn mich die Wege in eine Krise führen. Auch wenn ich den Eindruck habe, ich bin alleingelassen und niemand hilft mir. Gott schweigt. Gott ist gar nicht da. Und der Psalmist sagt, und ob ich schon wanderte im finsteren Tal, fürchte ich kein Unglück, denn ich weiß, aufgrund der Erfahrungen, die ich gemacht habe in der Vergangenheit, ich weiß, du bist da. Dein Stecken und Stab trösten mich. Und auch hier wieder ein Hinweis auf das Kreuz. Der Stecken und Stab, an den ich mich halten kann, auf den ich schauen kann und von dem ich wissen darf, Gott begleitet mich auch durch die schmerzhaften und dunklen Wege dieser Zeit. Und hier ist die Dunkelheit natürlich eher wieder was Negatives. Eine Zeit, in der ich umherirre, in der ich mich nicht auskenne. Und trotzdem gehört sie zum Leben dazu. Trotzdem ist sie eine Perle des Glaubens, denn dort werde ich die Erfahrung machen, ich bin getragen, auch in der Dunkelheit, auch dann, wenn ich den Eindruck habe, ich bin Mutterseelen allein. Diese Erfahrung wünsche ich dir. Diese Erfahrung wünsche ich mir. Und ob ich schon wanderte im finsteren Tal, fürchte ich kein Unglück, denn du bist bei mir. Dein Stecken und Stab trösten mich und ich erfahre Gott auf einmal als einen Freund, der mich salbt zu einem Königskind und du salbst mein Haupt mit Öl und schenkst mir voll ein. Und ob ich schon wanderte im finsteren Tal, fürchte ich kein Unglück, denn du bist bei mir. Dein Stecken und Stab trösten mich. Und dann, du bereitest vor mir einen Tisch im Angesicht meiner Feinde. Wenn ich die Krise, wenn ich die Dunkelheit durchlebt habe und die Erfahrung gemacht habe, Gott ist da und begleitet mich, dann werde ich, ähnlich wie nach der Wüstenzeit, der Perle der Wüste, zurückfinden zu einer Gelassenheit. Du bereitest vor mir einen Tisch im Angesicht meiner Feinde. Das wünsche ich dir. Das wünsche ich uns. Seid behütet, euer Clemens Bittlinger.